Anna, Schön. jetzt sind wir endlich im Trockenen gelandet bei diesem Mistwetter. Und ich freue mich total, dass du nach der anstrengenden Probe dir diese Zeit nimmst für unser Gespräch. Vielen, vielen Dank schon mal. Oh, ich freue mich auch riesig, hier zu sein. Heute bist du nach langer Zeit, nach 2 Jahren wieder bei uns, aber du warst schon oft Gast. Und was ich immer so schön finde, man merkt, dass du bist auf der Bühne und nach den Proben fällst du allen möglichen Leuten in die Arme. Und ist dir das eigentlich sehr wichtig, so persönlichen Kontakt auch zu dem Orchester oder zu den Leuten, mit denen du in der jeweiligen Stadt musizierst, aufzubauen? Auf jeden Fall. Also natürlich ist es nicht in jeder Stadt so. Ich habe ja hier wirklich sehr viele Projekte schon, Gott sei Dank, mit euch machen dürfen. Und mit verschiedensten Dirigenten auch im Gasteig, im Herkulessaal, im Prinzregententheater. Und wir haben ja auch schon wirklich schweres Repertoire gemeinsam gemacht. Das ist zum letzten Mal eben das Riem-Requiem mit Maris Jansons und so, wo es dann auch wirklich in die Vollen geht und wirklich auch sehr schweres Repertoire. Und da ist es halt eine unglaubliche Hilfe, wenn man das Gefühl hat, man hat so eine Art Backing vom Orchester, dass man unterstützt wird, dass man gemocht wird, auch als Mensch. Also das ist wirklich wichtig, weil wir sind alles Menschen und als Sänger arbeiten wir mit unseren Körpern und auch mit unseren Seelen auch. Ne? Und wir stellen unsere Seelen auch auf der Bühne bloß. Und ich habe immer das Gefühl beim BR, dass ich irgendwie da total in die Tiefe gehen kann und alles herausholen kann und auch wirklich auf Risiko gehen kann, obwohl ja immer so diese Livestream beziehungsweise Radioübertragung immer dabei ist, wo man sonst eigentlich immer sehr nervös ist. Ja. Uns tut das auch sehr gut, weil wir haben das auch nicht bei allen Solisten, dass wir so einen persönlichen Kontakt haben. Und von unserer Seite aus hilft das auch beim Musizieren. Und ich finde das sehr, sehr schön, dass bei dir, dass du keine Primadonna bist. Oh Mann, das will ich auf keinen Fall werden. Aber ich muss auch sagen, das hilft natürlich auch, dass man so Kammermusikprojekte gemeinsam macht oder so. Das hast du öfter gemacht, schon mit vielen Genau, Kollegen. im Max-Josef-Saal oder so und waren auch so auf kleinen Tourneen und sowas. Und das ist dann schon auch irgendwie was anderes. Oder wenn man mal in Luzern ist, wie mit dem Riem letztens, dass man sich auch in einem anderen Kontext einfach auch kennenlernt und zusammen reist und so. Das macht dann nochmal einen riesen Unterschied, klar. Schön. Für uns ist diese Woche ein bisschen speziell. Und zwar stehen wir im zweiten Teil, also tatsächlich, wir stehen. Also wir dürfen nicht sitzen oder wir haben die Erlaubnis zu stehen. Du kennst das, du singst meistens im Stehen. Aber ich merke jetzt gerade in dieser Woche so den Unterschied. Also ich finde es total befreiend, weil diese Musik unglaublich agil und lebendig ist. Wie ist denn das, wenn du eine Opernrolle hast? Du musst nicht nur im Stehen, im Sitzen, auch mal im Liegen oder auch in Aktion singen. Ist das eigentlich für die Stimme eine ganz andere Situation? Musst du das trainieren, dass du in einer ganz anderen körperlichen Situation dann bist? Muss man das richtig üben? Absolut, das ist eine super Frage, weil viele Zuschauer und viele Kritiker machen sich dessen auch gar nicht bewusst, was es bedeutet, eine Treppe rauf und runter zu rennen, wie ich jetzt gerade in Wien bei meinem Orlando-Projekt von Händel machen musste oder auch gerne mache. Also ich bin eine sehr physische Sängerin. Ich liebe es zu Schauspielern. Ich sehe mich auf der Bühne, nicht Konzertbühne, aber auf der Opernbühne wirklich als 50% Schauspielerin und möchte da wirklich auch in die Vollen gehen, solange es natürlich nicht jetzt den Atem und das Legato oder so beeinflusst. Aber manchmal komme ich schon auch außer Atem und muss dann natürlich öfter schnappatmen sozusagen, ein bisschen heimlich mal hier den Ton ein bisschen wegkürzen und nochmal extra atmen, als man jetzt auf der Konzertbühne machen müsste. Ne? Also auf der Konzertbühne ist es so, der Unterschied kommt eher so von Probe zu Konzert, dass man beim Konzert etwas aufgeregter ist und da vielleicht deswegen etwas mehr zwischenatmen muss. Aber bei der Opernbühne trainiert man das schon während der Probenphase und da muss ich schon sagen, da war ich viel laufen, ich war viel auch so ein bisschen wandern, so in der Gegend um Wien herum, das ist ja jetzt nicht so hohe Berge, aber so ein bisschen schon auch und dass man auch so bergauf und diese Sachen trainiert, weil so Treppen rauf und runter rennen und dann eine lange Koloraturphrase, wo dann auch der Atem ganz stabil sein muss und wo man nicht so zittrig sein darf, das ist schon heftig. Ne? Aber ich muss sagen, ein Kollege von mir hat sich da noch ganz anders geschunden und ist dann runtergesprungen vom Balkon und was weiß ich alles. Also das musste ich dann alles gar nicht machen, aber wirklich wie ein Schauspieler. Also Wahnsinn. Das hätte ich jetzt so extrem auch gar nicht gedacht, aber das ist ja sehr, sehr spannend zu wissen. Es ist auch nicht bei allen Sängern so. Ne? Manche ziehen sich ein bisschen auf dieses Steventum zurück und stehen gerne und heben dann hier mal die Hand, hier so rechts für Tosca, links für Carmen, so ungefähr. Ja. Aber ja, wir sind da nicht so. Ja, sehr schön. Unter anderem singst du in dieser Woche mit uns eine Arie aus den Faustszenen von Schumann. Ich glaube, zum ersten Mal, oder? Richtig. Ja. Ich weiß, dass du sehr, sehr gerne liest.
Gehört denn so diese klassische alte Literatur auch zu dem, mit dem du dich gerne beschäftigst? Hast du den Faust gelesen und auch Absolut. Faust 2? Ich muss ehrlich sagen, nee, nur den ersten. Also Urfaust, den ersten, den zweiten nicht. Aber ich habe so ein bisschen reingeblättert, als ich Maler 8 damals ja auch hier mit euch vorbereitet habe und so. Aber ich habe das Stück auch einige Male gesehen, unter anderem sehr beeindruckend von Michael Thalheimer inszeniert und extrem gekürzt im Deutschen Theater. Also ich gehe sehr gerne ins Sprechtheater, fast noch lieber als in die Oper. Also ich bin total begeistert von alten Texten, weil man dann immer wieder sieht, was die Verbindung zu unserer heutigen Zeit ist. Ne? Also man schaut sich so eine Figur an wie Gretchen, die von der Gesellschaft komplett verstoßen wird, weil sie ja eigentlich nur jemanden liebt aber weil sie halt ihre Unschuld vor der Ehe verloren hat, wird sie verstoßen und zum Kindsmord getrieben. Und das ist etwas, was wir uns vielleicht oder was sich manche gar nicht so vor Augen führen, dass es bei uns gar nicht mal so lange her ist, dass Mütter von unehelichen Kindern auch abgelehnt wurden und nicht so gerne zu gesellschaftlichen Ereignissen eingeladen wurden, nicht so viele Freunde hatten und so. Also das war noch in der Generation der älteren Geschwister meiner Mutter noch so, also so in den 60er Jahren. Also das wird man sich da irgendwie gar nicht so vor Augen. Und auch noch heutzutage natürlich in anderen Ländern. Ne? Wir befinden uns in dieser westlichen, kuscheligen, toleranten Welt. Und wenn du dich nicht mit dieser alten klassischen Literatur beschäftigst, was liest du denn gerne oder kannst du uns einen Tipp geben, was du im Moment empfehlen würdest oder an was bist du gerade dran? Also ich lese gerade, weil ich jetzt gerade in Italien schön im Urlaub war, zwar nicht in der Toskana, sondern in Sizilien, aber ich lese gerade das Decameron von Boccaccio. Aha, und das ist eine eigentlich sehr angenehme so Ferien-Urlaubsliteratur, weil das ganz viele kurze Geschichten sind. Also das geht eigentlich um eine Rahmenhandlung, dass bei Hofe sich Adlige und Edle treffen und sich gegenseitig übertreffen mit ihren Geschichten. Das geht dann teilweise auch wirklich so ein bisschen ins Schlüpfrige hinein und so, alles 14. Jahrhundert, aber doch sehr, sehr aktuelle Sprache. Ich lese es natürlich auf Deutsch, in neuen Übersetzungen, aber wie man so hört und wie ich auch ein bisschen mit meinem radebrechenden Italienisch beurteilen kann, hat sich die Sprache von damals nicht ganz so viel verändert, wie zum Beispiel jetzt vom Shakespeare-Englisch zum modernen Englisch. Also das Italienisch, das Hochitalienisch ist doch immer noch sehr verständlich heutzutage. Also das kann ich sehr empfehlen. Und was ich mich auch frage, weil du ständig unterwegs bist und immer viel Gepäck hast, schleppst du dann eigentlich Bücher mit dir rum oder lädst du dir das alles irgendwie auf Gerätschaften runter? Oder bist du noch ein Fan vom Papier und von dem richtigen Buch zum Anfassen? Ja, nee, absolut. Ja. Ich habe vielleicht ein- oder zweimal ein Buch auf dem Laptop gelesen, weil ich das nirgendwo anders, ich wollte das unbedingt jetzt schnell lesen und habe das nicht so schnell bestellen können oder so, aber im Prinzip, nee. Also ich lese schon so viel, so sage ich mal, Zeitungsartikel und Sachen auf dem Screen. Da ist es so schön, wenn man mal einfach auch dieses haptische, dass man so das Papier in der Hand hat, den Geruch. Jedes Buch riecht ja auch anders und dann hat man dann da so einen Teefleck da drauf und dort ein Eselsohr und kann sich dann noch genau erinnern, in welcher Situation. Also das ist schon schön auch. Finde ich schön, weil ich tick da nämlich genauso und ich liebe das auch, dass man auch sieht, wo man in dem Buch überhaupt ist. Ja, genau. Dass man so sich durchkämpft oder denkt, es ist nur noch so kurz und es macht mir auch unglaublich Freude. Ich habe auch noch einen alten Terminkalender aus Papier. Also, das habe ich nicht mehr, ne? Das habe ich so vor Jahren aufgegeben. Ja, da sind wir eigentlich bei einem anderen Punkt, weil letztendlich hängt es mit Geschichte und im weitesten Sinn ja auch ein bisschen mit Politik vielleicht zusammen, was dich da sehr interessiert. Aktuell am Wochenende Europawahlen. Ja. Du bist Tochter eines, wenn ich jetzt richtig informiert bin, österreichischen Vaters, bist in Neu-Ulm geboren. Ja. Deine Mama ist irisch-englischer Herkunft. Ist genau richtig. Also eigentlich ziemlich brisante Mischung, so wenn man jetzt mal auf Europa blickt. Total. Dich betrifft ja die Situation in Europa ganz unmittelbar, weil du ständig reist und du kriegst sicher auch sehr viel von der Atmosphäre und von der Spannung mit, was da gerade so aktuell passiert. Wirst du zur Wahl gehen? Interessiert dich überhaupt das politische Geschehen? Also ist das was du intensiv verfolgst? Absolut. Also mein Briefwahlzettel ist jetzt diese Sekunde unterwegs zu mir hier Briefwahl, nach München. Klar, genau, weil ich jetzt gerade nicht in Österreich bin. Ich hätte eigentlich auch in Deutschland wählen können, aber für mich jetzt auch gerade im Zusammenhang mit den politischen Entwicklungen gerade in Österreich, die ja doch etwas brisanter sind als bei uns. Jetzt habe ich eben schon ein schlechtes Gewissen gehabt, weil wir durch den Regen hierher spaziert sind. Das Thema, worauf du bestimmt auch oft angesprochen wirst, die Gesundheit bei Sängern, oder? Das ist, es ist ein bisschen ein Fluch, oder, den ihr habt. Ich meine, jeder bringt seine eigene Konstitution mit und ich könnte mir vorstellen, du bist eigentlich wahrscheinlich ganz stabil dabei, aber weil ich denke, das hat auch so ein bisschen was mit der Kraft, die man hat, so und der Ausstrahlung irgendwie zu tun. Du wirkst sehr, sehr
immun gegen alle möglichen. Danke, toi, toi, toi. Aber es ist schon was, worauf man sehr, sehr achten muss, oder? Auf jeden Fall. Also man muss echt auch aufpassen, dass man nicht zu panisch in der Gegend herumläuft. Und es gibt ja Leute, die geben niemandem die Hand und laufen immer mit so einer Maske herum und so. Bei mir war das jetzt eben nur so, ich habe ein bisschen meinen Schal über den Mund getan, weil die Luft ziemlich kalt war und ich jetzt gerade frisch, sozusagen die Stimmbänder sind noch rot und durchblutet von der Probe und von dieser sehr aufregenden Situation und bin natürlich verschwitzt gewesen. Da muss man sich schon gut einpacken, wenn man in die Kälte geht. Aber wie viele wissen, man kriegt keine Erkältung durch Kälte, sondern man kriegt Erkältung durch Viren. Und das Einzige, wie man Viren oder auch Bakterien abprallen lassen kann, ist eben durch ein gutes Immunsystem. Und da versucht man mit einer Kombination aus Sport, vor allem am besten im Freien, also nicht in Klimaanlagensituationen, sondern wirklich im Freien Sport machen, auch wenn es ein bisschen kälter ist. Nicht zu kalt, also ich jogge meistens so bis 0 Grad mit Maske und schwimme auch bis so 15, 14 Grad, also wenn es so irgendwie so ein kalter See, das finde ich dann schon auch toll, also ich bin ja nicht so ein Warmduscher irgendwie. Dusche jeden Tag kalt, dann hinterher nochmal Sauna ab und zu, so ein bisschen Sauna, Spa, das tut auch schon mal ganz gut und eben ja natürlich gesund essen, viel Obst und Gemüse, was ich sowieso gerne tue, aber ich meine, klar, manchmal hat man auch Lust, irgendwie einen Burger zu essen oder auch mal ungesund Burrito oder so. Also man kann sich jetzt auch nicht so die ganze Zeit so kasteien, ja. Und ich habe jetzt dieses Jahr eine sehr traurige Situation gehabt, dass ich lange anstrengende Proben von der Zauberflöte, von unserem neuen Stück in Berlin gemacht habe mit Fluggeräten und Fliegerei, so mit so einem Fluggurt, wo man wirklich auch speziell dafür trainieren musste. Und dann bin ich wirklich knapp vor der Premiere dann wirklich richtig krank geworden und habe so eine Kehlkopfentzündung gehabt, das ist ein Virus, der setzt sich einfach auf der Stimme fest. Ja. Und man kann dann einfach nicht singen. Also es ist jetzt nicht so wie Schnupfen oder wie Bronchitis, wo das irgendwie oben oder unten, sondern es ist direkt dort, wo es funktionieren muss. Ne? Und das ging einfach nicht und ich musste die ersten 2 Vorstellungen dann absagen. Und es war natürlich mega traurig, weil ich hatte mich die ganze Spielzeit schon drauf gefreut und Pamina und das ist halt so eine meiner Lieblingsrollen, die ich schon oft in Wiederaufnahmen gesungen hatte und das war so meine erste Premiere. Aber dann habe ich dann doch, glaube ich, 4 Vorstellungen dann noch gut geschafft und gut hingekriegt. Ach, immerhin. Aber es ist halt dann psychisch einfach auch so schlimm, dass man irgendwie das auch verarbeitet, dass man da zu Hause auf dem Sofa Däumchen dreht und es geht einem vielleicht physisch auch gar nicht so schlecht. Es funktioniert einfach nur nicht die Stimme und jemand anderer steht dann auf der Bühne für einen und macht den Job, für den man so lange hart gearbeitet hat, ne, wochenlang. Und da muss man irgendwie erstmal klarkommen und man fühlt sich so nutzlos und man fühlt sich so schlecht und so, als ob man keine Funktion hat. Ne? Und man kann ja jetzt auch nicht so groß dann feiern gehen oder großes Abendessen mit Freunden oder so, weil man darf ja nicht sprechen. Also man ist dann wirklich vollkommen in so einer Blase alleine eingesperrt zu Hause. Und diese einsamen Momente, das ist etwas, was, glaube ich, kein Zuschauer und niemand wirklich verstehen kann, der nicht selber Sänger ist oder mit einem Sänger lebt oder so. Ich glaube ja sowieso, du sprichst es gerade an, dass sich wenig Menschen auch vorstellen können, die dich im Publikum einfach nur bewundern und dieses ganze wunderschöne Glamour auch daran sieht und natürlich die wunderschöne Musik hören. Man kann sich schon vorstellen, dass es sehr viel Arbeit ist, aber du musst auf vieles verzichten, musst sehr, sehr konsequent und diszipliniert sein, wie du es eben beschrieben hast. Würdest du jetzt trotzdem, wenn du nochmal die Möglichkeit hättest, dein Leben zurückzudrehen, würdest du denselben Weg nochmal einschlagen? Du hast jetzt den Beruf schon gut kennengelernt, ihr würdest du schon, oder? Ja. Oder gab es mal so eine Weggabelung, wo du gesagt hast, wahrscheinlich das Ding, aber könnte auch was anderes sein. Aber du würdest es nochmal machen, oder? Schon, auf jeden Fall. Ich meine, die Karriere ist ja nicht unendlich. Ne? Wir sind ja jetzt es ist jetzt nicht so schlimm wie Fußballer oder Balletttänzer, aber ja, gerade als Frau, als weibliche Sängerin oder ja, mit hoher Stimme, ne? Also gerade so Soprane, aber auch Countertenöre, ein bisschen bei Tenören auch, weil sie auch heutzutage immer so diese Jugend und immer den nächstjüngeren irgendwie haben. Und da weiß man schon, okay, vielleicht wollen die mich dann in 10 oder 15 Jahren nicht mehr hören oder nicht auf der Opernbühne, vielleicht noch im Konzert. Aufnahmen geht vielleicht noch. Also man muss das Instrument pflegen, aber man muss halt schon auch gucken, was macht man danach. Ja. Ne? Und für mich
ist nach wie vor, jetzt auch schon in meiner jetzigen Arbeit, sehr interessant. Also die programmatische Arbeit, also mit Konzertprogrammen, mit Liederabendprogrammen, Aufnahmesequenzen zusammenzustellen aus verschiedenen Epochen zu einem Thema. Und ich könnte mir ehrlich gesagt schon vorstellen, später mal so in Richtung Konzertdramaturgie auch zu gehen. Spannend. Und weil ich ja jetzt auch schon viel Erfahrung mitgebracht habe, ich glaube, weiß auch ganz gut, was funktioniert. Ja. Ich habe auch sehr gute Berater, werde mich da natürlich auch im Instrumentalbereich noch weiter reinknien und anlesen und so. Aber ich gehe sehr gerne eben auch ins Instrumental, ins Symphoniekonzert, wo jetzt nicht unbedingt Sänger mitsingen. Das ist mir eigentlich fast noch lieber, weil ich dann nicht so professionell so irgendwas beurteilen muss, sondern einfach die Musik genießen kann und die Musik kennenlernen kann. Und das würde mich schon sehr, sehr reizen. Aber im Prinzip habe ich als Teenager mal doch überlegt, doch mehr so ein bisschen was Intellektuelleres zu machen, so Richtung Kunstgeschichte oder vielleicht auch Schreiben, ja, so Richtung Journalismus oder sowas in die Richtung. Das hatte ich schon auch mal überlegt, aber weil ja, das alles am Anfang so geflutscht ist und so gut funktioniert hat, so von einem Projekt zum anderen, und ich habe halt irgendwie, klar, man muss sich immer neu beweisen, aber es hat so eine Sache zum anderen geführt, so über Stock und Stein und immer weiter und so, dass sich mir die Frage gar nicht gestellt hat, ob ich was anderes machen will. Ja, man rutscht da auch im besten Sinne dann so ein bisschen rein. Ja, ne? Aber genau. deshalb meinte ich, mit deinem heutigen Bewusstsein würdest du trotzdem immer noch sagen, ich hätte es noch mal genauso gemacht, trotz aller Schwierigkeiten. Auf jeden ne? Fall. Ja, das auf jeden strahlt sie Fall. auch aus, die absolute Begeisterung und ganz große Liebe zu deiner Musik, zu deinem Beruf. Das ist eben das sehr Schöne. Naja, jetzt gerade nach so einer Probe mit John Elliott Gardiner und euch, also wie ihr da so mich begleitet habt und dieses Kissen, auf dem man sich bewegt, aber trotzdem auch so eine Art Feuer, wo man das Gefühl hat, okay, ich muss jetzt da wirklich dranbleiben, ich muss da drüber, ich muss da noch drüber fliegen. So, das ist ganz wie so ein, so ein loderndes Herdfeuer, wo man so drüber so tanzt, finde ich, bei euch. Also es ist unglaublich. Und das sind halt so diese goldenen Momente, wo man denkt, oh Gott, also ich kann gar nicht glauben, dass ich hier stehe und diese Literatur, Haydn und Schumann mit BR und Gardiner, also da muss man sich so zwicken, dass es überhaupt wahr ist. Ja. Das ist ganz beidseitig, also auf unserer Seite ist die Freude mindestens so groß. Ja. Und das eben auf unserem Weg hierher auch beschrieben. Es ist so anspruchsvoll in dieser Woche, weil es eben keine ganze Oper ist oder kein ganzer Liederabend, wo man sich so dramaturgisch auch ein bisschen reinfinden kann, sondern es muss auf den Punkt. Also die eine Arie, die Schumann-Arie ist, glaube ich, 4 Minuten kurz. Ja, ganz kurz. Das heißt, du musst alles total auf den Punkt bringen. Und das ist, hast du mir eben schon verraten, aber erzähl mal, das ist eine ganz andere Herausforderung, als wenn du jetzt eine Opernrolle antrittst. Total, ne, total. Ich meine, bei dem Haydn kann man sich so ein bisschen aufwärmen. Das ist ja so 12, 13 Minuten. Aber beim Schumann, das ist so eine Seelenlandkarte, die Schumann und Goethe eigentlich da zusammen von dem Gretchen gemalt haben. Ja? Also das ist sozusagen wirklich dieses Pietistische, das Gläubige, dieses Anrufen der heiligen Maria, Mutter Gottes, aber auch diese Schuldfrage, dann ja die Schuldfrage, die Unschuld verlieren, ja das Schwert im Herzen oder die Scherben vor meinem Fenster, das sind ja alles Symbole so für diese Jungfräulichkeit verlieren und die Schuld und der Schmerz, der dadurch auch verbunden ist. Aber dann natürlich auch diese lodernde Liebe für Faust, also die in dieser Synkopierung teilweise auch, also am Anfang bei den Bratschen und dann aber später auch mit diesen getupften Synkopen von den Holzbläsern vor diesem Sechsviertel, wo es in die Sechsviertel rübergeht. Es ist unglaublich pulsierend und was John Elliott vorher auch erklärt hat auch, also das muss ganz flexibel sein. Es muss sozusagen von einem Tempo ins andere übergehen und auch wirklich ziemlich schnell und spontan, weil es eben so kurz ist. Ja. Und wenn man dann nicht jetzt groß Zeit hat, dann eine große Kiste zu machen. Ne? Ganz genau. Auch erstaunlich für mich, dass du tatsächlich in dieser Woche jetzt zum ersten Mal mit John Elliott Gardiner zusammenarbeitest. Ich hätte jetzt irgendwie gedacht, du machst ja auch sehr viel Barockmusik, das ist ja auch ein Schwerpunkt von ihm, dass ihr euch schon begegnet seid. Aber ich finde es ganz toll, dass ich das jetzt miterlebe, eure erste Begegnung, und 2 fantastische Musiker, und ich freue mich wirklich sehr. Und ich danke dir, Anna. Ich entlasse dich jetzt in deine Entspannungsphase nach der anstrengenden Probe, und ich freue mich riesig auf die Konzerte mit dir. Ich freue mich auch total. Dank. Danke dir. Ja, danke, Anna. Danke euch.